Ich verbinde meine Kraft mit meiner lichtvollen Herzensenergie, mit meiner Liebe. Ich schöpfe meine Lebensfülle aus meiner inneren Stärke. So wie ich erfüllt jeder Mensch auf seinem Platz mit dem ihm zur Verfügung stehenden Mitteln und Möglichkeiten seine Lebensaufgabe. Ich bin, wie alle Lebewesen, liebenswerter Teil des Ganzen. Mein eigenwilliger Charakter erfährt durch Begegnungen mit anderen Menschen eine wundervolle Bereicherung. Ich nehme mit dankbarer Freude die zu mir kommenden Mosaiksteine der universellen Weisheit entgegen. Ich vertraue meiner Intuition.